Roger, das Coronavirus verändert unser Land, es verändert unsere Gesellschaft. Ich glaube, man kann sagen, es verändert die ganze Welt. Darüber möchten wir sprechen und deshalb vielleicht einfach mal als allgemeine Frage. Wir spüren bei den NEPs in unserem privaten, professionellen Umfeld das große Bedürfnis nach einer Einordnung. Und vielleicht ganz allgemein, was passiert da zurzeit mit uns, mit der Gesellschaft und der Welt? Ja, guten Abend an diejenigen, die uns jetzt wieder sozusagen gefunden haben. Et bienvenue, je me réjouis de notre échange, je le confirme. Oui, was ist passiert? Wir sind alle daran nachzudenken. Zunächst einmal die Feststellung, egal wie alt oder jung wir sind, so etwas hat niemand von uns erlebt. Dass eine gesamte Gesellschaft stillsteht, dass eine Krise so dermaßen global ist und wahrscheinlich noch viel globaler wird. Wir sind im Moment stark begriffen in einer europäisch-amerikanischen Nabelschau, aber wenn sich das Coronavirus in der dritten Welt stark ausbreitet, wird das verheerende Folgen haben. Und da plötzlich das gesamte bisherige Leben in Frage gestellt ist, stillsteht jedenfalls für Wochen, wenn nicht Monate. Das ist eine neue, eigenartige, eigentümliche, aber nicht von vornherein nur schlechte Erfahrung. Eine Katastrophe ist es. Es gibt abertausende Tote, aber vielleicht ist das auch eine Zeit, in der wir nachdenken, ja, soll es nachher so weitergehen? Kann es überhaupt nachher so weitergehen? Die Gesundheitsfrage, die ist dringlich, die Klimafrage, die ist drängend und die Klimafrage, das war die Frage nach dem Raubbau an den natürlichen Ressourcen, dem Ausstoß nach CO2 und Treibhausgasen und der Raubbau an der Natur ist letztlich auch ein Raubbau an der Gesellschaft, letztlich auch ein Raubbau an unserer Gesundheit und ein Raubbau an der Demokratie. Das sind so die Fragen, die über Corona hinaus sich stellen, ohne dass klare Antworten bereits zu erteilen wären. Peut-être je peux permettre de poser une question par rapport à la réaction des autorités. Ça m'intéresserait de savoir un peu ce que tu en penses, le Conseil fédéral, les cantons, leur réaction et ton impression par rapport à ça. D'une certaine manière, le désordre certain ou le certain désordre que nous avons observé au début ne me déplaît pas trop. Parce que si nous avons une démocratie, c'est qu'il y a nombre de gouvernements cantonaux aussi qui prennent leurs décisions. Et je pense que la démocratie est plus résistante et plus solide quand il n'y a pas tout et vraiment tout qui est décidé au niveau fédéral et au niveau central. Donc, le désordre que nous avons vécu au départ en Suisse et le désordre que nous vivons aussi au départ en Europe n'a pas que des mauvais côtés. Il marque aussi tout simplement cette volonté d'indépendance de chaque gouvernement qui est tributaire de ses électrices et de ses électeurs. Cela dit, il me semble que jusqu'à maintenant, l'évolution en Suisse inspire à travers toute la tristesse des familles qui sont touchées par cette maladie, quand même une certaine confiance. La situation reste extrêmement sérieuse, mais peut-être qu'on évitera le pire du pire du pire. Mhm. Puis peut-être par rapport à de démocratie, ton livre La force de la démocratie en parle naturellement aussi. Le Conseil fédéral a décidé de déplacer la votation du 17 mai. Une réaction par rapport à ça. Je présume que ça va plutôt dans le sens de ce que toi tu mentionnes aussi dans ton ouvrage, l'importance de pouvoir mener un vrai débat, ce qu'on n'aurait peut-être pas pu faire si la date avait été maintenue, mais peut-être une réaction par rapport à ça. Oui, la démocratie, c'est pas simplement la prise de décision, bien sûr. En fin de compte, il faut une votation au Parlement, il faut en Suisse une votation du peuple dans nombre de dossiers.
Mais ce qui me semble encore plus important en démocratie, c'est la formation de l'opinion, le débat libéral, qui est la condition sine qua non de la démocratie libérale, pour que chacune et chacun se forme une opinion, pour que puissent intervenir les citoyennes, les citoyens, les députés, les conseillers nationaux, les conseillères aux États, pour que puissent intervenir les expertes et les experts. C'est ça qui forme l'opinion. Et s'il y a une bonne formation de l'opinion, eh bien la décision sera bien acceptée. Et puis, si on biaise la formation de cette opinion, par exemple, on l'a observé avant la votation sur le Brexit en Grande-Bretagne, eh bien, il y a beaucoup d'amertume qui reste, encore plus d'amertume chez les perdants que normalement. Cet élément qui me semble tellement important, et pour cette raison, je trouve que d'avoir repoussé une votation aussi importante a été relativement sage. Ja, also, da haben sich hinter diese Argumentation haben sich ja schlussendlich dann auch alle Parteien gestellt. Für uns bei den Apps, wir waren sehr engagiert, bereits im Voraus für diese Kampagne zu führen. Wir können sagen, wir sind bereit für diese Abstimmung. Jetzt hat sich aber doch sehr viel verändert. Plötzlich sind da wieder Grenzen, plötzlich sind da wieder nationalstaatliche Maßnahmen, wo vorher keine waren, die quasi die Zuwanderung zur Schweiz zurzeit wurde wegen dem Schließen der Grenzen komplett geschlossen. Wie schätzt du diese Veränderung in Bezug auf die kommende Abstimmung zur Kündigungsinitiative ein? Das scheint mir noch zu früh. Es kann bis zur Abstimmung, die im Herbst nachgeholt werden soll, wenn ich das richtig sehe, noch so vieles passieren. Tatsache ist, anfangs der Corona-Krise haben die Europäer eine schlechte Figur gemacht. Sie haben sich auf das zurückbesonnen, was das Archaische ist, was das Althergebrachte ist, die Nation. Und bei einer Pandemie musste etwas hintanstehen, nämlich das paneuropäisch Verbindende. Und es ist evident, dass eine europäische Koordination wesentlich effizienter gewesen wäre als nur einfach Alleingänge. Woran liegt das? Ich glaube, es liegt zunächst einmal an dem, was man auf Englisch Lack of Leadership, der Führungsschwäche der neuen EU-Kommissionspräsidentin Ursula von der Leyen. Sie hat die Corona-Krise zu Beginn völlig unterschätzt. Sie hielt eine Medienkonferenz zu ihren 100 Tagen als neue Präsidentin der EU-Kommission und nur nebenbei erwähnte sie, dass es einen Krisenstab gäbe für Corona, der sich wöchentlich treffe. Hätte sie früher erkannt, was läuft, und hätte sie früher die Initiative ergriffen, hätte sie manches koordinieren können, wohl wissend, dass die EU derzeit in der Gesundheitspolitik praktisch keine Befugnisse hat. Und dann macht Macron, der französische Staatspräsident, eine Entscheidung, die die Italiener zunächst einmal vor den Kopf stößt, weil er den Export jeglicher Medizinalgeräte und anderer benötigter Maßnahmen stoppt, was die Italiener, die von der Krise am härtesten getroffen sind zu dem Zeitpunkt, nun vor den Kopf stößt. Aber er macht etwas einigermaßen Europäisches. Er schließt nicht unbedingt die Grenzen für die Reise, sondern er begrenzt schlicht und einfach innerhalb des Landes die Bewegungsfreiheit, macht eine weitgehende Kontaktsperre. Daraufhin antwortet in einer zweiten Rede an die Nation Angela Merkel, die deutsche Bundeskanzlerin, eine auf der einen Seite sehr berührende, ganz undramatisierende, wie sie ist, Rede, aber auf der anderen Seite kommt Europa nicht vor. Wird die Solidarität mit den Italienerinnen und Italienern nicht bekundet. Und hier kommen erste schwere Ressentiments in Italien hoch, die das Ganze natürlich belasten werden noch lange Zeit. Es ist in Italien jetzt schlicht und einfach der Eindruck Dolchstoß, wie man das so sagt. Man ist im Stich gelassen worden, wenn nicht
verraten worden. Dabei, wenn man es genau besieht, kommt dann eine zweite Phase in der Entwicklung innerhalb von Europa, in der man einander zu helfen beginnt. Und die Schweiz beteiligt sich am Rande auch. Sie nimmt Corona-Patientinnen und Patienten aus Frankreich in die Schweiz, aus dem Elsass in die Schweiz. Man hilft sich auch zwischen anderen Ländern. Man beginnt gemeinsam Medizinalgerät einzukaufen, um hier nicht die Preise in die Höhe emporschnellen zu lassen. Man beginnt die Bildung einer strategischen Reserve. All das sind die wenigen möglichen Befugnisse der Europäischen Union. Und vor allem, das ist dann die Entscheidung von Christine Lagarde, der neuen Präsidentin der Europäischen Zentralbank, und dass sie die Schuldentitel Italiens in weit höherem Ausmaß zu kaufen bereit ist, als das bislang der Fall war. Das ist etwas, was die Deutschen auf keinen Fall wollten, aber faktisch bringt diese Corona-Krise wesentlich mehr Solidarität, wesentlich mehr Vergemeinschaftung der Schulden, als man es vor der Krise sich hätte überlegen können. Also ein sehr schlechter Anfang und dann nach und nach eine beginnende europäische Solidarität. Und ich bin mir sicher, dass nach der Krise hier dann Europa ganz wesentlich über die Bücher geht und versucht, paneuropäisch koordiniert sich für eine nächste Krise zu wappnen. Darf ich da vielleicht kurz etwas kritisch nachfragen? Ich verstehe diese Argumentation. Es ist eine Hoffnung, ich würde sagen, das ist die Hoffnung, die ich habe. Aber wenn ich mir Twitter, das ist eine Bubble, das ist nicht repräsentativ für die Bevölkerung europaweit, aber wenn ich mir da so die Reaktionen anschaue, dann ist die Kritik, dass am Anfang, als es hart auf hart kam, quasi die Grenzen hochgegangen sind, halt schon sehr ausgeprägt. Wie stark bleibt denn dieses Gefühl jetzt haften von wegen, schlussendlich sind die Reaktionen ja dann trotzdem einfach nationalstaatlich? Reichen die Maßnahmen, die kommen werden, um dieses Gefühl effektiv zu bekämpfen oder quasi unwichtig zu machen, sagen wir es so? Also der erste Eindruck ist oft ein bleibender und selbstverständlich wird die Europäische Union, was ihr Image betrifft, noch lange dafür büßen. Gleichzeitig haben wir jetzt in Sachen Finanz- und Schuldenunion einen epochalen Schritt erlebt, der nicht so deutlich kommuniziert worden ist, was vielleicht falsch ist gegenüber den Italienern, die dann sehen, wie sehr die Europäische Zentralbank und letztlich eben auch die Europäische Union ihnen entgegenkommt in einer wirklich Lage des nationalen Notstands. Das wird sich alles weisen und dann kommt natürlich noch ein größeres Problem, das zu behandeln sein wird, spätestens wenn die Krise abzuklingen beginnt, nämlich der Alleingang von Viktor Orban, dem Ministerpräsidenten von Ungarn, der ja eine Corona-Diktatur errichtet. Der war ein Halbdiktator, jetzt ist er ein Ganzer. Ich zweifle, dass die Ungarinnen und Ungarn und dass die EU sich das sehr lange werden bieten lassen. Sie wollen auf dem Höhepunkt der Krise nicht noch ein Kräftemessen mit Ungarn beginnen, aber nach der Krise wird es hier ganz gewiss wieder Kurskorrekturen geben. Ich bin nicht sicher, dass die EU schlicht und einfach, wie das in der Schweiz eigentlich jedes Mal, wenn die EU schlechte Figur macht, unterstellt wird, eine existenzielle Krise der EU ist. Ich glaube, ihre Fortschritte hat sie von Krise zu Krise gemacht. Jedes Mal bedurfte es letztlich einer Krise, um größere Fortschritte zu machen. Diese Krisen erwiesen sich im Nachhinein als Wachstumskrisen und letztlich halten sich die von den Schweizern so stark kritisierten EU-Leute nicht viel anders als die Schweizer. Zu Beginn der Krise hat auch jeder Kanton zunächst einmal sein Ding gemacht, bevor man sich auf das Eidgenössische besann.
Wir sind seit 1848 ein Bundesstaat. Die Europäische Union gibt es erst als langsamen Prozess seit den 1950er Jahren. Und im Grunde genommen hat die Schweiz die alten Reflexe genauso am Anfang erlebt, wie die Europäer es erlebt haben. Und da sind wir als Schweizer nicht unbedingt in der besten Position, das zu kritisieren. Je peux peut-être me permettre une question, ce qui m'intéresserait encore pour rester un peu au niveau suisse avant de peut-être poursuivre sur les questions qui touchent plus à l'Europe. On a longtemps, et puis je continue à le faire, critiquer le Conseil fédéral par rapport à son manque de leadership sur le dossier européen. Tu mentionnais le manque de leadership de Madame van der Leyen au début de la crise. On a maintenant l'impression que le Conseil fédéral a plutôt réussi à endosser le rôle d'un gouvernement qui agit, qui arrive aussi à anticiper dans une certaine mesure. Comment est-ce que tu vois peut-être la chose par rapport à cette évolution du Conseil fédéral dans ce contexte-là? Est-ce que c'est un signe positif pour le dossier européen peut-être à l'avenir? Ou est-ce que c'est déjà trop... C'est des projections, comment est-ce qu'on dit, des projections sur les comètes? Non, je ne sais plus. De tirer des plans sur la comète. Voilà, c'est ça. Je ne suis pas un insider, je ne sais pas quels sont les débats au sein du Conseil fédéral. Toujours est-il qu'il a trouvé, si ce n'est un consensus, du moins un compromis qui me semble valable. Il est difficile de gouverner en Suisse. Ce pays a l'impression que le gouvernement devrait administrer et non pas gouverner. Or, nous voyons pour la première fois depuis longtemps que le gouvernement gouverne. Et gouverner, c'est prévoir. Et c'est prévoir à quelques semaines, à quelques mois à l'avance lors d'une telle crise. Et il me semble que sous l'impulsion aussi du ministre de la Santé, de Alain Berset, il y a là les choses qui vont dans la bonne direction. Alors, ce qui est très probable, c'est que la Suisse était relativement mal préparée à une telle crise. Nombre de médias l'ont souligné, ont mené l'enquête là-dessus. Il y aura certainement à faire une introspection quand la crise s'atténuera. Il est important, quand le gouvernement a plus de pouvoir que par temps normaux, de le laisser gouverner en un premier temps, mais de l'observer de façon extrêmement précise et critique. Et puis surtout, les responsables politiques doivent savoir qu'ils auront à rendre compte au terme de cette crise, et cela est élémentaire dans toute démocratie. Il faudra que le Conseil fédéral rende compte, il faudra que le Conseil fédéral soit très transparent, il faudra que le Conseil fédéral soit capable de dire ce qui avait été bien préparé et ce qui ne l'avait été pas. Pourquoi, par exemple, y a-t-il 3 fois plus de places dans les hôpitaux pour des soins intensifs en Allemagne qu'en Suisse? Ce genre de questions. Pourquoi n'avait-on pas fait des réserves stratégiques suffisantes? Et bien d'autres questions qui seront soulevées. Là, la démocratie devra reprendre de plein pied. Sans ça, nous serions dans une situation telle que nous l'avons vécue, et je ne fais pas de fausses comparaisons, toute proportion gardée, au lendemain de la Deuxième Guerre mondiale, où le Conseil fédéral, pendant des années, en fait, voulait garder l'essentiel de ses pleins pouvoirs, et il a fallu une initiative populaire en 1949 pour le retour à la démocratie directe, et il a fallu cette pression pour que l'on retourne à ce qui est la normalité de la démocratie. Merci beaucoup. On a une 70aine de personnes qui nous regardent. Je le fais en français. N'hésitez pas à nous poser vos questions en commentaire, en français naturellement, mais aussi en allemand. Wir haben schon einige Fragen erhalten. Wir können sonst einmal einen ersten Bit davon aufnehmen. Raphaël, willst du anfangen? Alors, il y a une question. Peut-être pour en rester au Conseil fédéral, mais là à nouveau c'est peut-être jouer les voyants. Pensez-vous que les vacances de Pâques vont pousser le Conseil fédéral à instaurer le confinement? Là je ne sais pas s'il y a matière à répondre, mais
Si tu veux réagir, n'hésite pas. Autrement, Je j'en pose une suis deuxième. vraiment Oui. pas expert en la matière. Voilà. Mon sentiment très personnel est que la crise durera plus longtemps que prévu et que la sortie de la crise sera extrêmement graduelle. Ce qui me semble extrêmement important dans ce contexte, c'est qu'il faudra ne pas oublier les vieux, ceux qui font partie des personnes les plus exposées au risque de cette maladie. Et peut-être que la distance sociale, ils devront la maintenir beaucoup plus longtemps que d'autres générations plus jeunes. Et si là, les seniors, les anciens avaient l'impression d'être un peu mis de côté, être un peu en bord de la société, voire discriminés, cela pourrait créer des ressentiments extrêmement importants. Il sera donc vraiment essentiel d'assurer l'équité entre les générations et puis l'équité aussi, la justice, à l'endroit de tous ceux qui seront les grands perdants de la crise économique Corona. Pour nombre d'employés, pour nombre de travailleurs, pour nombre de patronnes et de patrons, quelque chose qui est extrêmement dur. Et s'ils ont l'impression qu'il y avait une certaine solidarité pendant la crise et qu'à peine on tourne la page, ils seraient oubliés, eh bien là, on créerait à nouveau de très grands ressentiments dont profiteraient qui donc, d'habitude, ce sont les populistes qui profitent des ressentiments. Vielleicht eine Frage auf Deutsch, die dazu passt, oder es ist ein Kommentar, vielleicht möchtest du dich dazu äußern. Die Probleme bei der Gesundheitsversorgung und bei der sozialen Absicherung der Bürgerinnen und Bürger sollten innerhalb der EU gemeinsam neu gelöst werden. Es geht eigentlich um die Glaubwürdigkeit der Politik insgesamt. Ja, die Richtung, die muss genau die sein, die unsere Teilnehmerin oder unser Teilnehmer jetzt angezeigt hat. Dass man gleich sämtliche Standards gleichsetzt, geht nicht. Man verdient in Luxemburg etwa das 10-fache dessen, was man in Rumänien verdient. Mit anderen Worten, eine Gleichsetzung der Standards geht nicht. Aber das, worauf auch hier die Vertreterinnen und Vertreter der arbeitenden Bevölkerung pochen, nämlich, dass es ein Mindestmaß auch innerhalb der Länder an Lohnschutz geben muss, gleicher Lohn für gleiche Arbeit. Das Prinzip gilt, aber wird nicht immer ganz konsequent durchgesetzt. Das ist sicher eine der Lehren, die zu ziehen sein wird nach der Corona-Wirtschaftskrise auf europäischer Ebene. Aber es kommt noch wahnsinnig viel auf uns zu. Vieles spricht dafür, dass es zu einer globalen Wirtschaftskrise ausarten könnte. Und dann ist man wieder im Krisenmanagement und nicht einfach in der Gestaltung der Zukunft. Ja, vielleicht, das finde ich einen sehr spannenden Teil, den wir vielleicht nachher noch etwas vertiefen können. Vielleicht vorher noch einmal einen zweiten Kommentar, auf den du auch reagieren kannst, wenn du magst. Die Aussage ist, aber es gibt schon auch Leadership ohne Government, leider nicht unbedingt in der Europapolitik. Das ist jetzt ein Kommentar, der auf die Schweiz gemünzt ist. Genau, da hat Bezug genommen zu deiner Aussage von vorher wahrscheinlich. Ja. Also in der Anti-Europa-Politik gibt es seit Jahrzehnten Leadership noch und dazu viel Geld und denjenigen, der dieses Leadership ausübt, den muss ich gar nicht benennen. Ist einer der reichsten Schweizer und er finanziert eine Partei, die mehr Geld hat als alle anderen zusammen. Und er hat den Ton der Europadebatte in der Schweiz sehr stark geprägt, bis zu dem Punkt, da die bürgerlichen Parteien und selbst ein Teil der Linken sich dadurch verunsichern ließen. Und ich glaube, dass die große Schwäche ist eines beträchtlichen Teils der Schweizer Politik. Es gibt viele Dinge, die man in der Schweizer Politik gar nicht mehr zu sagen wagt. Ein Beispiel. Deutschland im Alleingang hat die Schweiz extrem benachteiligt, diskriminiert mit den Lieferstopps für medizinisches Material, für Mundschutz und andere benötigte Utensilien in unseren Spitälern. Und
Wer hat dafür gesorgt, dass das doch geliefert wird? Nicht nur das Gespräch, das direkte zwischen Bern und Berlin, sondern die Europäische Kommission, die hier gedroht hat, Berlin vor Gericht zu ziehen, vor das Europäische Gericht in Luxemburg in einem Eilverfahren. Mit anderen Worten, ohne die Europäische Union hätten wir in der Schweiz wahrscheinlich sehr viel mehr Powerplay von Seiten großer Länder wie Deutschland und Frankreich als mit dieser Europäischen Kommission, die immer wieder letztlich die Großmächte, die europäischen Großmächte auf die europäischen Vereinbarungen verpflichten kann. Wer sagt das in der Schweiz heute? Das wird praktisch nicht thematisiert. Je propose juste de reprendre encore une dernière question, peut-être après de poursuivre. Il y a un téléspectateur qui demandait, tu mentionnais la réaction des différents États ou de certains États membres de l'Union européenne. Il pose la question, comment est-ce qu'on peut rétablir la confiance en l'Union, en l'Europe, notamment du côté des Italiens, quand on voit aussi l'image enfin l'image qu'a l'Allemagne, l'Europe dans ce pays-là en particulier, et le début de la réponse européenne qui était peut-être pas la plus adéquate à cet égard. Je pense que c'est par une justice vécue au jour le jour, par un fair play vécu au jour le jour, que l'on peut augmenter à nouveau la confiance. Parce que il est évident que les conséquences et sanitaires et les conséquences économiques de la crise perdureront. Et c'est là qu'on verra si les pays se sentent abandonnés et que commence un tout le monde contre tout le monde, ou s'il y a une volonté de solidarité pour tout simplement renforcer à la faveur de la crise l'identité européenne après l'avoir abîmée. C'est quelque chose que j'espère. Je suis sans illusion, mais optimiste quand même. Quand on voit les luttes de répartition entre les cantons suisses pour la péréquation fédérale, financière et d'autres éléments, il y aura toujours ces luttes de répartition. Il y aura toujours au sein de l'Union européenne aussi des nations, des cantons, si vous voulez, européens, qui auront l'impression qu'ils ont la portion congrue, qu'ils sont prétérités, que d'autres ne tiennent pas assez compte de leurs intérêts. C'est le jeu éternel de la Suisse, cela restera le jeu éternel au sein de l'Union européenne, qui est tout simplement une grande Suisse, ou sur le chemin de devenir une grande Suisse. Et j'espère qu'il y aura, comme la Suisse l'a fait d'ailleurs toujours après ces crises, la volonté de rétablir la solidarité. Peut-être pour approfondir juste ce point, justement tu le mentionnais, on dit souvent que l'Union européenne a finalement réussi à avancer de par les crises. Est-ce que c'est vraiment une vision que tu partages? Est-ce que tu as l'impression qu'au sortir de cette crise, maintenant on parle typiquement de mutualiser la dette européenne, enfin, on a ces corona-bonds, il y a ce genre de débats qui ont émergé plus qu'avant. Est-ce qu'au sortir de cette crise, l'Europe aura grandi, ou est-ce que tu crois à cette vision-là? C'est une crise sans précédent et peut-être aura-t-elle des conséquences sans précédent, mais pour l'essentiel, je reste optimiste. Et je vois que, j'allais dire à la faveur des crises, parce que ce n'est pas toujours une faveur, ce n'est vraiment pas une faveur que d'avoir des crises, c'est comme un espace public européen qui est en train de s'instaurer, et ce n'est pas toujours par la harmonie que l'on crée un tel espace public, c'est souvent aussi de par les débats. Jamais et je force un peu le trait, n'est-ce pas, les Allemands et les Grecs ne se sont autant occupés les uns des autres, autant penchés les uns sur les autres que lors de la crise grecque, qui était une crise de l'euro. Cela a contribué à une meilleure connaissance mutuelle. Et il me semble que certaines forces en Allemagne ont été marquées par cette crise.
J'ai personnellement signé une pétition hier pour une pétition allemande d'intellectuels du monde germanophone pour l'institution de ces Corona Bonds, de cette aide financière à la faveur pour lutter contre la crise Corona. Et il y a tout un mouvement dans l'opinion publique allemande qui a tiré les conséquences des fautes commises lors de la crise grecque et qui est en train d'admonester le gouvernement pour lui dire attention, attention, est-ce que l'Europe est-elle en train de perdre l'Italie? Il faut qu'il y ait des gestes forts, il faut qu'il y ait des gestes qui peuvent coûter et il faut qu'il y ait des gestes qui soient symboles, indépendamment du fait que si l'Europe devait se déliter, la toute première, la grande perdante serait bien entendu la République fédérale d'Allemagne. Elle est tributaire du grand marché européen, elle est tributaire de l'euro avec son industrie d'exportation et si d'une certaine manière elle allait à la catastrophe, ce serait une catastrophe pour elle en tout premier lieu. Vielleicht als Anschlussfrage, um eine Frage von Erik Nussbaumer aufzunehmen, wenn es eine solche Corona-Fazilität gibt, Corona-Bonds, was auch immer, sollte sich die Schweiz daran beteiligen? Erik Nussbaumer ist einer, der immer wieder kreative Ideen hat. Und spontan und ohne groß zu überlegen sage ich, ja, eine solche Geste würde wahrscheinlich in der Schweiz verstanden und eine solche Geste würde in Europa für den Ruf der Schweiz, für das Verhandlungsgewicht der Schweiz extrem helfen. Ja, diese Idee sollte man weiter verfolgen und wenn Nationalrat Nussbaumer das in die Überlegungen unter dem Bundeshaus einbringt, dann bin ich ihm verbunden. Dann einfach nur als kritische Frage, bevor wir dann weitergehen, würde ich vorschlagen, nur ganz kurz, zurzeit hadert das Schweizer Parlament noch damit, dass wir ja noch einen Kohäsionsbeitrag leisten müssten. Ist das denn realistisch, dass wir das schaffen, jetzt, wenn wir noch nicht mal diesen Beitrag gezahlt haben, schon die nächste Zahlung quasi nach Europa zu schicken, wenn man das jetzt sehr, sehr populistisch ausdrücken möchte? Wer in der Lage ist, in außergewöhnlichen Zeiten außergewöhnliche Zeichen zu setzen, der hat sich noch nie geschwächt. Ob man sich dann, sobald die Krise abklingt, in den Alltagstrott zurückbegibt oder ob man in der Lage ist, strategisch ein paar Konsequenzen zu ziehen, ganz abgesehen davon, dass sich die Pandemieprävention in Europa ohne die Schweiz fast lächerlich wäre. Wir sind ja auch einer der Hotspots zu Beginn dieser Krise gewesen. Mit anderen Worten, vieles spricht dafür, dass man hier die Chance nutzt. Selbstverständlich werden die Buchhalter schneller als gedacht zurückkehren, aber das ist jetzt nicht die Stunde der Buchhalter. Es ist zunächst einmal die Stunde der Demokraten und die Stunde derer, die eine Schweiz in Europa solidarisch und gleichzeitig unter strikter Wahrung der nationalen Interessen sich vorstellen können. Gut. Peut-être avant que Lucas s'enchaîne sur... je serais très intéressé à discuter avec toi de la question de la Hongrie, mais peut-être pour refaire aussi un petit coup de pub pour ton livre, à la page 290, dans la conclusion, tu mentionnes que pour l'Union européenne, Außendruck schafft Kohäsion. Et puis, on peut, le coronavirus, c'est une sorte de peut-être Außendruck. Il y a en tout cas aussi la propagande chinoise, russe. Est-ce que dans ce contexte-là, cette phrase-là, elle fait sens, à ton avis? Il me semble que Corona est un virus qui fait pression partout. Il n'y a pas de pression intérieure et extérieure, tout est intérieur et tout est extérieur et on ne peut plus véritablement séparer l'intérieur de l'extérieur. Ce n'est donc pas dans ces catégories-là que je mettrais la crise Corona. Ce que j'observe en revanche, c'est que nous subissons la pression des États-Unis, nous subissons la pression croissante de la Chine,
qui va jusqu'à intervenir dans la liberté de nos médias. Nous subissons une espèce de pression pas très créative de la Russie qui essaye de saboter tout ce qui pourrait être un peu constructif. Et puis nous sommes entourés d'un arc chaotique qui part de l'Ukraine, qui passe par la Turquie, le Moyen-Orient, le Proche-Orient et l'Afrique du Nord et l'Afrique subsaharienne. C'est-à-dire que notre continent est complètement entouré de foyers de crise et que cela devrait inviter les Européens à resserrer les rangs. L'union fait la force. À cela s'ajoute la pression immense de Google, Facebook, Apple et Amazon, GAFA comme on les appelle, et leur importance va croître durant la crise Corona puisqu'elle apporte une bascule numérique encore beaucoup plus forte que celle que nous connaissions. Et tout cela invite les Européens à véritablement ne pas trop se chamailler, ne pas trop se diviser. Divide et impera, c'est ce qu'essayent les Américains, les Chinois, en partie les Russes, avec des livraisons de biens médicaux en Italie, par exemple, alors que l'Union européenne a livré bien plus de biens médicaux que les Chinois ou les Russes, mais c'est ces derniers qui font les grands titres dans toute une partie des médias italiens. Voilà donc, je pense, une invitation à faire une Europe qui soit plus forte pour que nous ne passions pas par pertes et profits des Donald Trump et autres Vladimir Poutine ou Xi Jinping. Lukas? Ja, also du hast es bereits angesprochen, also du hast vor allem Viktor Orban bereits angesprochen. Ich möchte noch einmal auf ihn zurückkommen. In deinem Buch brauchst du das Wort, dass er eine illiberale Autoritär-Demokratie erschaffen will und sich quasi da schon ein paar Jahrzehnte quasi Zeit genommen hat, quasi das so formuliert hat, wie lange das dauert. Jetzt wurden wir alle überrascht, wie schnell das geht. Oder hast du damit gerechnet, dass er diese Krise dermaßen effizient für sich selber zu nutzen weiß? Ich vermute, dass in den Krisen die schlechten Demokratien noch schlechter werden und die guten Demokratien die Chance haben, eher besser zu werden. Er hat eine Corona-Diktatur errichtet. Und das ist in der Linie dessen, was er seit Jahren betreibt. Er hatte ja schon signalisiert, dass er noch 15 Jahre an der Macht bleiben will. Und nach 15 Jahren werden es gewiss, wenn er denn wirklich dann noch an der Macht wäre, was ich bezweifle, weitere 15 Jahre. Also ich würde die Parallele zwischen Russland und Ungarn nicht strapazieren, denn die Ungarn werden sich weniger lang bieten lassen, was die Russen mit ihrer über die Jahrhunderte herangezüchteten Untertanenmentalität sich bieten lassen. Viele Russen, denn es gibt auch so viele bewundernswerte Demokraten und Demokratinnen auch in Russland. Mit anderen Worten, ich bin ziemlich sicher, dass es für Viktor Orban nach der Krise und dann breitet sich die Wirtschaftskrise erst recht aus, wirklich schwierig wird. Und er wird dann, um die Kontrolle zu behalten, noch autoritärer. Und irgendwo kommt der Punkt, wo das dann nicht mehr geht und weder die Ungarinnen und Ungarn noch die Europäische Union das weiter duldet. Was sind diesbezüglich deine Erwartungen an die EU? Darf ich das historisch einordnen? Gerne. Als die Berliner Mauer fiel 1981 und das sowjetische Imperium unterging, da hätte es eigentlich Jahrzehnte, wenn nicht Jahrhunderte lang zum Krieg kommen sollen. Wenn Imperien zusammenbrechen, gibt es Krieg. Das war nach Habsburg so, das war nach dem Ottomanischen Reich so, das war nach dem Einbruch der Kolonialreiche so. In Mittel- und Osteuropa, überall dort, wo die Europäische Union vernünftigerweise eine Beitrittsperspektive eröffnen konnte, den Transformationsländern, ist es friedlich geblieben.
weil sie erstens beherzt Wirtschaftsreformen anpacken mussten und zweitens, weil sie ihre Ultranationalisten à la Orban, Kaczynski und Co. im Zaum halten mussten, sonst wären die nicht beitrittsfähig gewesen. Und jetzt innerhalb der EU sind sie in diesem Wertekorsett der EU, den sie strapazieren, den Orban sogar sprengt. Aber der Schaden wird meines Erachtens etwas limitiert. Wäre Ungarn nicht Mitglied der EU, hätte Orban längst Krieg geführt gegen die Ukraine, gegen Rumänien, gegen Serbien, um die ungarischen Minderheiten in diesen Ländern heim ins Reich zu holen. Nach dem Mauerfall aber überall dort, wo die Europäische Union vernünftigerweise gar keine Beitrittsperspektive eröffnen konnte, beispielsweise auf dem Balkan, Serbien des Diktators Milosevic oder die Ukraine, dort ist es wieder zum Krieg gekommen. Blutige Kriege auf dem Balkan, blutiger Krieg in der Ukraine. Die Friedensordnung, zu der die EU beiträgt, die ist nach wie vor extrem wichtig. Und diese Friedensordnung ist wahrscheinlich noch wichtiger, als dass man von heute auf morgen diejenigen, die sich nicht an die EU-Regeln halten, gleich rauswirft. Das könnte eines Tages soweit sein, aber der Prozess, dass man diese Leute nach und nach an die europäische Werteordnung heranführt, der ist ein jahrzehntelanger Prozess. In Ungarn sind wir in der Tat jetzt an die Grenze gelangt. Darf ich eine kurze Rückfrage stellen? Wir haben einen Kommentar dazu. Und zwar ist die Frage, was ist die düsterere Aussicht für die EU, kontinuierlich moralischen Boden zu verlieren, indem man die Entwicklungen in Budapest hinnimmt, oder Ungarn abzustrafen und weiter an China und Russland zu verlieren? Das ist ein typischer Zielkonflikt, den man in der Politik hat. Persönlich bin ich der Meinung, dass der Punkt bald erreicht wäre mit Ungarn. Und erst recht, wenn nach dem Abklingen der Corona-Krise tatsächlich Viktor Orban seine Diktatur verewigen würde. Wobei er hat eigentlich offizialisiert, was zuvor schon weitgehend Praxis war. Mit anderen Worten, diese Offizialisierung, die wird, dessen bin ich mir absolut sicher, heftigste Reaktionen unter den EU-Mitgliedern hervorrufen. Nicht jetzt. Jetzt hat man für die nächsten Wochen und Monate andere Prioritäten, aber danach. Und ich wäre nicht erstaunt, wenn Viktor Orban unter dem Druck der Europäischen Union einerseits eines Teils seiner dann von der Wirtschaftskrise schwer getroffenen Bevölkerung andererseits viel, viel nachgeben muss. Er hat es ja immer wieder getan. Er ist zu weit gegangen, ist 2 Schritte zu weit gegangen, ist 1 Schritt zurückgegangen. Dieses Spiel, wie lange er es noch treiben kann, das weiß ich nicht. Je vais peut-être prendre une question en allemand par rapport à la question de la Solidarité de l'Europe. Ist es nicht ein Problem, dass die EU heute auf die Solidarität der Mitgliedsländer hoffen muss und sich nicht auf eine Rechtsverpflichtung zur Unterstützung berufen kann? Sprich, braucht es ein übergeordnetes Gesetz, dass man sich helfen muss? Une réaction par rapport à cette intervention? C'est une approche tout à fait créative und wo die Frage auf Deutsch gestellt wurde, werde ich sie vielleicht auf Deutsch beantworten. Ja, ich wäre nicht erstaunt, wenn eine solche gegenseitige Hilfestellung, die es ansatzweise natürlich in den Verträgen schon gibt, verstärkt würde für Katastrophenfälle und andere Ereignisse der ganz großen Art. Das wäre eine konstruktive, kreative Schlussfolgerung aus dieser Krise. On a une autre réaction, mais qui est très directe, en gros, qui dit l'UE est morte. Et on l'entend ici ou là, dans certains cercles plus que d'autres. Si je te comprends bien, tu ne partages pas cet avis. Est-ce que tu as peut-être 2-3 mots en réaction à ce commentaire?
Cela fait maintenant 44 ans que j'observe la politique en tant que journaliste ou auteur. Et l'Union européenne est morte, je crois que ce refrain, je l'ai entendu une douzaine de fois. Et venant souvent du côté de la Suisse, notre pays n'a pas voulu participer à la reconstruction européenne. Il était évident qu'après 2 guerres mondiales et après l'Holocauste, il fallait créer un ordre européen qui soit stable. Et la tentative de réaliser cet ordre européen, ça a été l'Union européenne. Et la Suisse n'a jamais voulu y contribuer. Elle a considéré qu'il était plus favorable de rester dans la niche et de faire, de par cette niche, de bonnes affaires. Alors, chaque fois que l'Union européenne est en grosse difficulté, il y a le pari suisse, l'éternel pari suisse qui dit l'Union européenne est morte. Et chaque fois, la Suisse a perdu ce pari. Alors, rien n'est impossible dans le cours de l'histoire. Peut-être que ce serait une crise létale, j'en doute, mais alors très profondément, je suis certain que l'Union européenne survivra et survivra relativement bien cette crise, même si cela prendra beaucoup de temps. Merci. Lukas? Ja, also wir sind jetzt dann bei etwa 50 Minuten. Ich würde sagen, wir schauen noch, wie viele Kommentare reinkommen. Wir haben noch ein paar Fragen und wenn wir schon bei der Europäischen Union sind, in deinem Buch Die Kraft der Demokratie gibt es ein europäisches Nachwort, das als Co-Generalsekretär der NEPS mir natürlich sehr gefällt. Darin zeigst du auf, dass die EU ähnlich der Schweiz eigentlich ein fortwährendes Kompromissprojekt ist, das sich bis zu einem gewissen Grad sogar dadurch auszeichnet, dass nie alle einfach glücklich sind, sondern dass es ein ständiges Reiben untereinander ist und man damit quasi aber dann auch gezwungen ist, vorwärts zu kommen. Und du zeigst dich deshalb sehr optimistisch für die Zukunft der EU. Du hast es vorher schon angesprochen, wo vielleicht für die Zuschauerinnen, woher kommt dieser Optimismus? Weil ich Schweizer bin und Europäer. In der Geschichte der alten Eidgenossenschaft hat es in jedem Jahrhundert einen Bürgerkrieg gegeben. Bis zum letzten 1847, dem Sonderbundskrieg. Und was macht die Schweiz im Nachgang zu diesem Krieg? 2 Sachen. Sie verschachtelt die Interessen der damals 25 Kantone so weit, dass sie nicht mehr ein Interesse haben, gegeneinander Krieg zu führen. Die Wirtschaftsinteressen namentlich. Und sie schafft eine große, langsame, langweilige, aber hocheffiziente Kompromissmaschine, Bundesbern. Und seither herrscht Frieden in der Eidgenossenschaft. Und ziemlich genau 100 Jahre später, beginnend mit den 1950er Jahren, machen die Westeuropäer zunächst genau das Gleiche. Damit es nicht wieder und wieder zum Krieg zwischen Deutschland und Frankreich kommt, zum Krieg in Europa, bilden sie die Europäische Gemeinschaft für Kohle und Stahl, die Montanunion. Sie vergemeinschaften das, was man braucht, um Krieg zu führen. Die Waffen, das ist der Stahl, und die Energie damals, das ist die Kohle. Und sie verschachten die Interessen der 6 Gründerstaaten, Deutschland, Frankreich, Italien und die 3 Benelux-Länder. Und sie schaffen eine große, langsame, langweilige, hocheffiziente Kompromissmaschine Brüssel. Und seither herrscht innerhalb der Europäischen Union Frieden. Und auch als sie sich ausdehnt und neue Mitglieder aufnimmt, herrscht nach wie vor Frieden. Das ist die Kraft des Kompromisses. Ich spreche bewusst vom Kompromiss, nicht vom Konsens. Konsens, wenn sich alle einig sind, dann ist ja alles eigentlich leicht. Nein, Kompromiss. Wie innerhalb der Schweiz verschiedenste Kulturen, verschiedenste Mentalitäten, verschiedenste Begriffe dessen, was Politik ist, zusammenkommen,
und durch Bundesbern, durch unsere eidgenössischen Institutionen gezwungen werden, ständig im Austausch miteinander zu sein, sich mit dem anderen auseinanderzusetzen, Kompromisse zu suchen, so findet das Ähnliche innerhalb der Brüsseler Institutionen. Und ich habe eine große Liebe für die Komplexität entwickelt. Die Schweiz hat ein hochkomplexes politisches System und nur weil dieses System so komplex ist, bildet es die Schweizer Vielfalt einigermaßen ab. Und die Europäische Union wird ihrerseits ebenfalls immer eines sehr komplexen politischen Systems bedürfen, sonst ließe sich durch ein ganz einfaches politisches System, wie es beispielsweise in Großbritannien oder Frankreich der Fall ist, die europäische Vielfalt, Pluralität, die unterschiedlichen Mentalitäten, Kulturen, Denkkulturen mit den Slawen, den Lateinern und den Germanern nicht abbilden. Das ist die Genialität der Schweiz und das ist die Genialität der Europas und das stimmt mich sehr zuversichtlich. Peut-être encore une question pour rebondir là-dessus. Tu mentionnes dans ton livre aussi le bon fonctionnement de la démocratie semi-directe en Suisse. Si on regarde un peu vers l'avant et qu'on parle de démocratie, d'Union européenne, selon toi, une des manières de rendre l'UE encore plus démocratique dans le sens proche du citoyen, de la citoyenne du citoyen, ça serait lesquelles? Eh bien, je pense que renforcer les éléments de démocratie directe, qui ont d'ailleurs été portés au sein de l'Union européenne par 3 Suisses, Andreas Gross, Adrian Schmid et Bruno Kaufmann, qui ont fait à l'époque un lobby formidable au sein des institutions européennes. Et de ce fait, nous avons au sein du traité européen un élément extrêmement timide de démocratie directe. Je pense qu'il faudra le renforcer au fur et à mesure. Et d'ailleurs, si la Suisse était membre de l'Union européenne, elle pourrait y contribuer de façon beaucoup plus efficace et se rapprocher de ce fait mentalement aussi de l'Union européenne que si elle reste à l'extérieur. Je pense que cette démocratie directe, que je ne veux absolument pas glorifier parce que Dieu sait qu'elle peut dérailler, mais elle prend les citoyennes et les citoyens au sérieux. Elle les fait d'une certaine manière avancer parce qu'ils traitent d'un dossier après l'autre, en tout cas une bonne partie des citoyennes et des citoyens. Et puis, nous sommes à l'ère numérique et grâce à l'Internet, les citoyennes et les citoyens ont des moyens d'expression beaucoup plus développés que par le passé, mais dans de nombreux pays, ils ont très peu de prise d'influence sur la politique. Et il y a comme un déséquilibre entre les possibilités d'expression et les possibilités de prise d'influence. La démocratie directe me semble être la démocratie de l'ère numérique parce qu'elle met un peu à pied d'égalité les possibilités d'expression et les possibilités de prise d'influence. Voilà ce qui me semble un projet, mais un projet à réaliser à petits pas sur plusieurs décennies au sein de l'Union européenne. Le drame de la Suisse aujourd'hui, c'est qu'en termes réels, elle est complètement imbriquée dans l'Union européenne et en termes mentaux, elle prend de plus en plus de distance à l'endroit de l'Union européenne. C'est un grand écart qui déchire, qui tend la Suisse et qui tente à la déchirer. Et il me semble qu'il faut sortir de cela. Tous ceux qui estiment que nous ne devons pas adhérer à l'Union européenne, c'est leur bon droit et je respecte leur opinion. Mais quand ils ont l'impression que, de surcroît, il faudrait dénigrer l'Union européenne, il faudrait la présenter toujours sous l'angle le plus défavorable, ils rendent un mauvais service à la Suisse parce qu'il y a en fin de compte alors une attitude à l'endroit de l'Union européenne où on n'est plus capable de véritablement passer des deals, de passer des accords avec l'Union européenne et de ce fait on affaiblit plutôt la Suisse plutôt que de la renforcer. Ich kann da noch eine Rückfrage nehmen zu deiner Aussage bezüglich Kompromisse. Und zwar, die Kraft des Kompromisses ist ja in der heutigen EU am Limit. Braucht es Reformen beim Quorum, damit der Kompromiss nicht verunmöglicht wird? Ja, aber diese Reformen sind in der jetzigen Zeit so, dass sie, wenn es wichtige Reformen sind, einstimmig beschlossen werden müssen.
Und in dieser Hinsicht ist die EU, könnte man sagen, demokratischer, als es die Schweiz war zu den Anfängen des Bundesstaats. 6, 7 Kantone hatten den Bundesstaat abgelehnt, unter der damals gültigen Regel, dass es die Einstimmigkeit gebraucht hätte, und trotzdem mussten sie diesem Bundesstaat beitreten. In meinem Heimatkanton Freiburg hat man eine Volksabstimmung nicht einmal zugelassen, weil man wusste, dass die Freiburgerinnen und Freiburger, nein, nur die Freiburger, die Freiburgerinnen hatten damals natürlich kein Stimmrecht, nicht angenommen hätten. Mit anderen Worten, auch hier sollten wir die Langsamkeit der EU, wenn wir das durch die historische Schweizer Brille anschauen, nicht unbedingt begrüßen, aber nachvollziehen. Gut. Ich würde vorschlagen, wir nehmen eine letzte Frage auf, die mir hier gerade ins Auge sticht, und zwar folgende. Welche Rolle spielt die europäische Öffentlichkeit, spielen die Medien in der Aufarbeitung dieser Krise? Und ist es nicht besser eine verpasste Chance, dass die Medien aus einer nationalstaatlichen Perspektive berichten, anstatt die europäische Öffentlichkeit zu fördern? Wird es je eine Gesamtöffentlichkeit in Europa geben? Ansätze gibt es in Krisen, aber ich bezweifle das. Haben wir wirklich eine gesamtschweizerische Öffentlichkeit? Ja und nein, aber ein Großteil der Debatte in den Kantonen, in den Sprachregionen ist auch stark geprägt von der Nabelschau. Und in Genf interessiert man sich herzlich wenig für Appenzell und vice versa und begreift man einander auch in vieler Hinsicht nicht. Europäische Öffentlichkeit wird es immer nur in Ansätzen geben können. Das scheitert auch an der Sprachfrage. Aber ich glaube, dass genau auf diesem Hintergrund die Demokratie so wichtig ist und die Errichtung einer europäischen Demokratie in einem europäischen Bundesstaat. Die EU ist ja auf dem halben Wege zwischen Staatenbund und Bundesstaat. Im Staatenbund verhandeln die Regierungen miteinander und sie stellen dann ihre nationalen Parlamente vor ziemlich vollendete Tatsachen. Das ist nicht sehr demokratisch. In einem Bundesstaat gibt es eine gesamteuropäische Debatte nach und nach. Das wäre viel demokratischer. Aber ausgerechnet diejenigen, die immer bemängeln, dass es ein Demokratiedefizit gäbe in der EU, sind dieselben, die auf keinen Fall einen Bundesstaat, den sogenannten europäischen Superstaat, wollen. Sie lehnen die Voraussetzung von mehr Demokratie ab und kritisieren, dass es nicht genug Demokratie gäbe. Was mag ich an der Demokratie? Warum ist der Aufbau dieser Demokratie so wichtig? Das ist die lernfähige Staatsform, die zukunftsweisende Staatsform im digitalen 21. Jahrhundert. Sie hat als Grundprinzip, das in jedem Land anders gewendet wird, 3 demokratische Institutionen, die in Wettbewerb gesetzt werden: Parlament, Regierung und Justiz. Und 3 demokratische Grundwerte, die in Wettbewerb gesetzt werden, nämlich Freiheit, Gleichheit und Nachhaltigkeit. Und die autoritären Regime, die sagen, so ist es und nicht anders. Die Demokratie ist ein ständiges Kräftemessen zwischen Parlament, Regierung und Justiz, und die liberale demokratische Debatte ist ein ständiger Diskurs: brauchen wir mehr Gleichheit, brauchen wir mehr Freiheit, und jetzt brauchen wir mehr Nachhaltigkeit. Und das ist human, das entspricht der menschlichen Natur. Regimes, die sagen, so ist es, sind unmenschlich, werden ganz schnell unmenschlich, und die demokratische Debatte kann die Länder weiterführen, wenn sie eben eine gute Debattenkultur pflegen, was die Populisten zu zerstören versuchen. Sie wollen den liberalen Diskurs beschädigen, um die liberale Demokratie zu beschädigen. Und wenn wir diesen Diskurs noch stärker haben, sowohl in der Schweiz wie auch in Europa, dann kann es, wenn man sich auf die Aufklärung beruft, auf die erkenntnisorientierte Debatte, nur tendenziell wie wohl immer viel zu langsam vorangehen. Merci beaucoup.
Je crois qu'on 21h31, on a maintenant discuté 1 heure. Enfin, j'ai trouvé la discussion vraiment, vraiment passionnante. Je peux que recommander à ceux qui nous regardent bon, c'est en allemand, mais bon, on a le temps pour les francophones de prendre le temps de lire aussi l'allemand pour ceux qui le peuvent. En tout cas, profiter du nouvel ouvrage de Roger Devecq. Il est disponible en librairie. On peut en commander par téléphone, par email à sa librairie locale. Je crois que c'est aussi une bonne période pour les soutenir à ce niveau-là. Un tout grand merci d'être venu discuter de ton livre avec nous ce soir. On n'a, je crois, pas pu répondre à toutes les questions. On le fera peut-être sur Facebook. S'il y a des gens qui ont encore des questions, n'hésitez pas à nous écrire à info@europa.ch. Et je passe la parole à Lucas pour... J'aimerais ajouter que s'il y a des questions qui surviennent après notre discussion ou bien des questions que tu mentionnais et qui n'ont pas trouvé de réponse, c'est avec plaisir que j'apporterai ma contribution, ma réponse en bilatéral, pour une fois en bilatéral. Magnifique, merci. Ja, ich schließe mich dem an. Vielen herzlichen Dank für dieses wirklich sehr interessante Gespräch, Roger Devecq. Wir haben eine ganze Reihe an Kommentaren, insbesondere jetzt auch gegen Sende von Personen, die sich sehr herzlich für das interessante Gespräch bedanken. Merci, großes Kino steht da zum Beispiel. Ich sage auch merci, großes Kino für dieses spannende Gespräch und auf ein anderes Mal. Und ich sage ganz herzlichen Dank und merci und grazie und grazia fitch, wenn ich denn im rätoromanischen Unterengadin bin, an alle Teilnehmerinnen und Teilnehmer, natürlich an Lukas und Raphael, die das organisiert haben und die ich heute Abend gesehen habe, aber auch an alle anderen, die ich weder lesen noch sehen konnte, die sich aber in diese Debatte eingebracht haben. Ich freue mich, dass wir bei nächster Gelegenheit vielleicht in irgendeiner Weise und vielleicht auch nicht nur per Video, sondern wenn das Leben wieder anfängt, das öffentliche Leben, das eigentliche öffentliche Leben, wo man sich trifft, wo man sich spürt, noch stärker als über digitale Medien, dass wir uns dann noch intensiver austauschen können. Ein großes Dankeschön. Merci beaucoup. Vielen Merci. Dank. Prenez soin de vous et puis bonne soirée. Einen schönen Abend. Gern und schönen Abend. Bonne soirée.